Die Regierung startet wieder ihr großes Umverteilungsprogramm. Und da ist die Frage, möchtest du diesmal bei diesem Umverteilungsprogramm zu den Gewinnern oder zu den Verlierern gehören? Genau das ist die Frage. Ja, auch du wirst momentan hören, es entstehen Immobilienmillionäre, Kryptomillionäre, Aktienmillionäre. In den verschiedensten Bereichen wird so richtig abgesahnt und die Preise scheinen zu explodieren. Die Frage ist, explodieren die Preise wirklich oder ist das einfach nur Inflation, was wir sehen? Also die Preise verändern sich wie in der Weimarer Republik, als die Leute vom Lohnzettel oder von der Lohntüte gar nicht schnell genug losrennen konnten, um ihr Geld an den Mann zu bringen, weil sie Angst hatten, dass in kürzester Zeit die Preise wieder steigen. Mein persönlicher Eindruck ist, dass das aktuell passiert. Wir sehen das in den verschiedensten Bereichen, dass die Preise explodieren. Und genau das ist natürlich die Zeit, wo sich entscheidet, gehört man zu den Verlierern dieser Umverteilung oder gehört man zu den Gewinnern dieser Umverteilung. Und das hat eigentlich noch gar nichts mit großartiger Performance zu tun oder dass du besonders smart sein musst, um zu den Gewinnern oder ja, zu den Verlierern zu gehören. Du musst einfach nur für dich ein paar Themen begreifen. Sorry, hier gerade die Klimaanlage eingesetzt. Ich bin in Panama City, bin noch ein bisschen müde. Ich war gestern hier im Casino pokern und ja, hat richtig Laune gemacht. Ich hoffe, ihr könnt mich trotz Klimaanlage gut verstehen, die hier gerade so richtig Gas gibt. An dieser Stelle kurz, sorry, ich muss erst mal warten, bis die Klimaanlage aus ist. Die Klimaanlage in Panama hat aber gar nicht unbedingt die Funktion, die Temperaturen runter zu regeln. Denn du hast ja angenehme Temperaturen zwischen 29 und 34 Grad, also richtig geil. Sondern es geht eigentlich darum, eher die Luftfeuchtigkeit aus den Gebäuden zu bringen. Weil du hast hier eine enorm hohe Luftfeuchtigkeit und gerade in den Nicht-Trockenzeiten, also in den Zeiten, wo viel Feuchtigkeit herrscht, fängt dann alles an, sich so ein bisschen sticky, klebrig anzufühlen. Also du kriegst deine Klamotten gar nicht richtig trocken und auch dann, wenn Teppich oder so verlegt ist, dann wird das oft recht schnell klebrig und fängt auch an, ein bisschen zu muffeln. Und deswegen musst du quasi eigentlich in diesen Feuchtigkeitsphasen permanent die Klimaanlage laufen lassen, um die Feuchtigkeit aus dem Gebäude zu kriegen, weil sonst hast du nicht die Fungi auf der Pizza, sondern du hast sie quasi in deiner Bude. Ja, kommen wir aber zurück zum Thema Inflation. Inflation meiner Meinung nach, wenn sie über 2% ist, also das ist vielleicht noch eine Grenze, die ist akzeptiert und wenn sie auch nicht schön gerechnet sind, ist noch akzeptabel. Damit stimmt ja noch die Wertbehaltungsfunktion des Geldes, aber wenn die Inflation über 2% hinausgeht oder wie bei uns fast 5%, dann ist das im Prinzip Betrug. Es ist Raub am Geld, an der Kaufkraft des Bürgers. Und leider in der Geschichte ist halt dieser Betrug, wiederholt sich quasi permanent und immer wieder. Eine typische Währung hält, glaube ich, so 40, 45 Jahre. Und dann läuft so ein Währungssystem aus oder die Regierungen sind nicht mehr in der Lage, sauber zu wirtschaften und fangen halt an, Investitionen und Versprechungen über Gebühr zu geben und dann immer wieder diese Währungen zu versauen und im Prinzip dieser Systeme zu instabilisieren. Und genau das Thema haben wir halt aktuell auch. Es beginnt wieder diese Umverteilung, die Inflation erhöhen sich und jetzt ist einfach die Frage, was kannst du, was kann ich machen, um sich dem zu entziehen und nicht zu den Verlierern zu gehören. Und wie schon gesagt, das gehört nicht dazu, dass du jetzt super smart sein musst, das gibt einfach so ein paar Grundregeln, an die man sich in dieser Zeit halten soll. Deswegen habe ich jetzt mal 15 Vorschläge für dich ausgearbeitet, die du wahrscheinlich ganz einfach befolgen kannst und ratzfatz wird sich im Prinzip, wirst du nicht zu den Verlierern gehören. Und wenn du alleine nicht nur zu den Verlierern gehörst, und einfach nur schaffst, deine Kaufkraft, dein Vermögen zu halten, gehörst du natürlich automatisch zu den Gewinnern und wirst automatisch reicher, ohne dass du eigentlich was dafür kannst. Und das ist ja eigentlich, was wir generell wollen. Ja, es ist eine Art passives Vermögenseinkommen. Wir werden im Prinzip reicher, ohne dass wir großartig da was dafür machen müssen. Und jetzt einige Vorschläge für dich dazu. Also ich habe mir mal eine aufgeschrieben. Also grundsätzlich wichtig in diesen Zeiten, kein Regierungsgeld horten. Also Sparer sind aktuell die wirklichen Verlierer. Das heißt, auch wenn du eine Lebensversicherung hast, eine Riester-Rente hast, eine Rürup-Rente hast und die lautet in irgendeiner Form auf Währung, dann gehörst du aktuell auf jeden Fall zu den Verlierern. Also das ist das, was du auf keinen Fall haben solltest, denn Regierungsgeld oder der Sitz von Regierungsgeld macht dich aktuell arm. Zweitens,
Deine persönliche Lebensinfrastruktur solltest du auf jeden Fall nochmal hinterfragen. Vielleicht bist du auch gerade im Moment in der Lage, vielleicht Kosten zu reduzieren, dich idealer aufzustellen. Vielleicht wohnst du auch in einer zu großen Wohnung, kannst hier einfach noch was abwerfen. Weil aktuell macht es extrem viel Sinn, Kosten zu reduzieren, denn Fremdkosten steigen in Inflation und die halt nicht so sehr darunter leiden und diesen Anstieg sind die Gewinner. Also auch sich nochmal Punkt 3 zu überlegen, kann man nicht seine vielleicht verschiedene Energieverbraucher, die man zu Hause hat, irgendwie verbessern, austauschen, auf A-Geräte umstellen. Alles machen im Prinzip, um die eigene Lebensinfrastruktur so kostengünstig wie möglich zu gestalten, um wenig halt Opfer zu sein dieser monatlichen Kostenverpflichtungen. Alle Rechnungen, die du im Prinzip von irgendeiner staatlichen Behörde bekommst oder auch von Firmen, die natürlich jetzt anfangen werden, durch die Herstellkostenpreissteigerungen diese Kosten dann nicht weiterzugeben, da sind natürlich die weniger verlieren, die sich nicht so einen großen Kostenstaat aufgebaut haben. Also hier geht es eigentlich darum, nochmal alles zu hinterfragen und zu gucken, was kann weg. Habe ich vielleicht eine Gebühr, also habe ich vielleicht Bankgebühren, die zu hoch sind, die brauche ich im Prinzip gar nicht. Vielleicht kann ich auf ein Konto wechseln oder einfach auch wieder einen alten guten Bargeldbetrieb, wobei hier, wie schon gesagt, bitte nicht mehr als 3 bis 6 Monate Lebenshaltungskosten. Einfach sich zu überlegen, was kann ich tun, um mich dem Ganzen zu entziehen. Elon Musk hat da zum Beispiel ein cooles Mittel angewandt, wo ich jetzt auch gerade dabei bin. Wenn du selbstständig bist, du hast eine Firma, warum eröffnest du nicht einfach bei Coinbase oder bei einem anderen Anbieter einen Krypto, also einen Account für digitale Währungen und Teil deiner Firmengelder hortest du in Zukunft nicht mehr in Bargeld, sondern einfach in digitalen Währungen. Da bin ich jetzt auch gerade dabei, damit anzufangen. Ich habe einige Firmengelder auch schon in Gold angelegt. Aber jetzt geht die Klimaanlage wieder an, also an der Stelle wieder Entschuldigung, ich rücke jetzt einfach hier mal ein bisschen näher. Aber warum nicht einfach mal anfangen, das Geld in digitales Geld umzuschiften oder einfach in Goldgeld, also irgendwas zu tun, um im Prinzip aus dem Staatsgeld, also aus den staatlichen Geschichten rauszugehen. Also generell sich mit den digitalen Währungen mal auseinanderzusetzen oder sich privat ein kleines Golddepot anzulegen oder von mir aus auch in Wachstumstitel zu investieren, also im Prinzip in technische Aktien, die sich gut entwickeln oder natürlich, finde ich persönlich aktuell mit das Beste, in Immobilien zu investieren. Da partizipierst du natürlich doppelt. Einmal inflationierst du deinen Kredit weg, aber durch die Inflation steigt natürlich auch der dargelegte, nominale Wert deiner Immobilie. Also alles gute Wege, was man so tun kann. Auch Sharing ist das neue Caring. Vielleicht kannst du auch deine Bude untervermieten oder du kommst auf die Idee, warum brauche ich eigentlich ein Auto, nutze ich vielleicht gerade jetzt in Homeoffice-Zeiten überhaupt nicht mehr. Warum das Ding nicht verkaufen? Aktuell gibt es Riesenpreise für Gebrauchtwagen oder man teilt sich das Auto mit den Nachbarn, weil wenn beide Homeoffice haben, ja, wie oft brauchst du das Auto eigentlich noch wirklich? Zum Einkaufen oder ja, so oft braucht man es gar nicht mehr. Also ich habe, glaube ich, noch nie so wenig Kilometer auf meine Firmenautos geschrubbt wie letztes Jahr. Ja, die Frage ist doch einfach, warum brauche ich das Zeug eigentlich noch, das eigentlich der Vergangenheit angehört? Also auch hier auch einfach mal Überlegungen machen, was kann ich eigentlich sharen, also das neue Caring ist Sharing. Wie kriege ich Kosten runter durch einfache Maßnahmen, um hier im Prinzip mich leichter aufzustellen? Klar, Minimalismus und Frugalismus sind nach wie vor meiner Meinung nach die besten Konzepte für den Vermögensaufbau. Gerade im Moment, wenn die Preise steigen, alles, was du nicht ausgibst und nutzt halt das Geld für andere Währungen oder für Investments, also für digitale Währungen, aber auch für Gold oder für langfristige Vermögenswerte, dann bist du definitiv besser aufgestellt, weil gerade im Moment verlieren natürlich die Konsumenten doppelt. Wenn alles teurer wird, verlieren natürlich die doppelt konsumieren. Auch alle Verträge nochmal zu überprüfen, Stromverträge, Gasverträge, Fitnessstudioverträge, was kann man alles irgendwie abwerfen, um weniger von diesen Preissteigerungen im Prinzip, um weniger diesen Preissteigerungen ausgelastet zu werden. Auch kann man sich natürlich überlegen, ob man jetzt seine Mietverträge auf Indexmietverträge wieder umstellt, das heißt, die Konsumentenpreise mit berücksichtigen. Das wäre momentan ein recht harter Trip, was man auch machen könnte. Natürlich kann man sich auch überlegen, ob man mit dem Arbeitgeber mal spricht, dass man sagt, hey, Inflationssteigerungen, wie kann ich die irgendwie, wie kann man das kompensieren, dass mein Gehalt im Prinzip am Wert bleibt, vielleicht sogar von der Verhandlung mein Indexgehalt zu verhandeln. Das heißt, wenn du gerade dabei bist, einen neuen Gehaltsvertrag abzuschließen, warum nicht einfach fragen, ob man die Gehaltssteigerung grundsätzlich auch, nicht nur, aber auch an der Inflation koppelt, also andersrum das Ding mal dreht. Wo kann ich eigentlich irgendwie versuchen, so ein bisschen mich
vor der Inflation wegzudrücken. Das ist natürlich ein gutes Thema. Ja, klar, Fixkosten abbauen haben wir schon, immer ein guter Punkt. Mehr Qualität statt Quantität. Wie schon gesagt, der Neukauf kostet Geld. Derjenige, der wenig neu braucht, verliert zurzeit wenig und gehört zu den Gewinnern. Was hat Oma gesagt? Immer billig gekauft ist doppelt gekauft. Also auch hier kann man einen Beitrag leisten. Was habe ich noch? Die technische Disruption natürlich im Blick behalten, auch beruflich sich gut aufzustellen, zu schauen, ob man morgen noch gebraucht wird. Bei technische Disruption hatte früher im Prinzip, war kein Problem, das heißt, es gab technischen Fortschritt, die Firmen haben rationalisiert, haben aber neue Märkte gefunden, wo sie sich ausbreiten konnten. Das Problem ist heutzutage, es gibt im Prinzip keine neuen Märkte mehr, der Markt ist erschlossen. Jetzt ist es so, dass technische Disruption und technischen Fortschritt natürlich auch sich auf Arbeitsplätze oder auf den Abbau von Arbeitsplätzen durchschlägt und deswegen sich gut zu überlegen, Stresstests machen, bin ich für die Zukunft gut aufgestellt oder eben nicht, und zwar ohne sich große Angst zu machen. Umso mehr Sorgen du hast, umso niedriger sollte deine Kosteninfrastruktur sein, also umso lockerer solltest du aufgestellt sein, dass wenn du deinen Job verlierst, es dich möglichst wenig trifft. Das ist, glaube ich, ein ganz wichtiger Punkt. Aktuell sollte man wahrscheinlich Kredite auch im Immobilienbereich nicht unbedingt sondertilgen. Wenn du Kredite hast für 1% und die Inflation ist 5%, hey, was sage ich? Da sollte man vielleicht wirklich eher überlegen, ob man statt einer Sondertilgung, das habe ich noch nie empfohlen, das Geld eher nimmt und in digitales Geld anlegt, in Gold anlegt, also in mögliche Sicherheit Sachen anlegt oder sich für statt einer Sondertilgung noch eine Immobilie anzulegen, also irgendwas zu tun, um seine Kosteninfrastruktur zu optimieren, also irgendwas zu tun, um die Inflation für sich nutzbar zu machen. Darum geht es ja im Prinzip. Was habe ich noch? Ja, auch eine gute Idee ist natürlich, sich rechtzeitig einen zweiten Wohnsitz anzulegen in Gebieten, die nicht so inflationslastig sind, also wo du im Prinzip einen Vorteil hast, wo du einen sicheren Hafen hast, also Plan-B-Konzepte. Dazu biete ich ja auch immer meine Nord-Zypern-Reise an, weil da gehört man wirklich auch zu den Währungsgewinnern, weil die Türkei im Prinzip eine höhere Inflation hat als der Euroraum. Also gehörst du damit mal zu den Inflationsgewinnern. Auch ein cooles Konzept, sich zu überlegen, hey, wo kann ich eigentlich diesen Vorteil für mich nutzbar machen, um günstiger zu leben, um mein Leben einfach günstiger darzustellen. Jetzt merkt ihr, was für einen Unterschied das macht. Die Klimaanlage hat sich gerade wieder verabschiedet. Was kann man noch machen? Ja, gebe auf die Umwelt Acht. Das, was ich immer empfehle, nicht weil ich jetzt zu den Klimabefürwortern oder Klimaleugnern gehört, sondern im Prinzip ist es ja auch einfach, wenn du selber deinen Müll sauber trennst, die Systeme schonst, möglichst wenig Plastik hast, keine Plastik- oder Getränkeflaschen nach Hause trägst, sondern dir lieber ein ökologisches System überlegst, Wasserfilter überlegst, alles, was du machen kannst, dann belastest du natürlich auch selber das System weniger und dann kostet es weniger. Das ist im Prinzip auch mit Deutschland nichts anderes. Wir haben eine gewaltige Ineffizienz in den Systemen. Es werden immer mehr Menschen im öffentlichen Dienst angestellt und das sorgt natürlich alles für eine Regierungspreisinflation. Also auch hier kann man global ein bisschen was tun, indem man versucht, diese Systeme zu entlasten, indem man einfach selber schaut, okay, wie kann ich die Systeme am wenigsten nutzen, sodass sie minimal belastet werden, um wenig Kosten zu produzieren. Ich selber versuche immer so wenig Kontakt mit dem Staat wie nur möglich zu haben. Ja, das ist als Immobilieninvestor immer ein bisschen schwierig. Deswegen liebe ich auch eher den Bestandsbau als den Neubau. Aber was ich da mitbekomme im Neubaubereich, Antragsverfahren und wie lange das dauert. Alleine, wenn du kleine Renovierungen im denkmalgeschützten Haus machen willst, das ist eine absolute Katastrophe. Schont Nerven, schont das System, wenn du einfach versuchst, es so wenig wie möglich zu benutzen. Meine Hoffnung ist ja, dass sie von selber immer mehr erkennen, dass das System mega ineffizient ist und der größte Umweltschutz darin läge, das System ein bisschen auszumisten, vielleicht die Steuern zu senken. Dann müssten Unternehmen weniger Mist verkaufen, um die Gehälter zu bezahlen oder die hohen Sozialabgaben und Sozialversicherungen zu bezahlen, weil man das System in Summe etwas entlasten würde, die Menschen weniger stressen würde, ein bisschen mehr Acht geben würde auf die Umwelt und dass man keinen Müll in die Umwelt wirft, vielleicht einfach auch höhere Strafen. Wenn einer, was weiß ich, eine Kippe wegschmeißt oder einen Plastikbecher, dann sollte es halt euch 500 € kosten, richtig böse. Man hat ja auch bei den Masken gesehen, wie gut es klappt. Einfache Maßnahme, man setzt quasi eine kleine Strafe aus und zack, schon verändert sich die Welt. Also wenn das so einfach geht, und das haben wir jetzt gelernt, wie es geht, dann könnte man das doch nutzbar machen, um die Umwelt auch zu schützen, um die Verwaltung zu entlasten, um weniger Bürokratie zu haben, einfach so generell mal, um die Infrastruktur dieses Systems zu entlasten. Und dann bräuchten auch alle weniger Geld für den gleichen Lebensstandard
und dann wird es uns allen besser gehen und es wird uns alle reicher machen. Und wir hätten viel mehr Zeit für Soziales, für Freundschaftliches, für Lustiges, für Reisen, als dass wir quasi irgendwelche Produkte verkaufen müssten in Betrieben oder in Geschäften, die vielleicht nicht wirklich jeder unbedingt braucht, sondern wo es eigentlich eher um Imageprodukte geht, aber nicht um Produkte, die das Leben besser machen. Also ich glaube, noch nie war die Frage so wertvoll wie aktuell, sich zu überlegen, was macht wirklich Sinn in dieser Zeit, seine Investmentstrategien nochmal zu überlegen, zu gucken, was kann ich eigentlich abwerfen, was ist mir wirklich wichtig im Leben. Und wenn du in Immobilien investieren willst, dann kann ich dir natürlich nach wie vor mein Immobilien-Mentoring ganz stark ans Herz legen. Oder auch, wenn du einfach mal jemanden brauchst, mit dem du über die Neuausrichtung deiner Strategie sprichst. Du hast ein bisschen was geerbt oder du warst jetzt fleißig, hast gespart, aber weißt nicht so richtig, wie du anfangen sollst. Dann melde dich doch einfach mal, vereinbare einen Termin mit Jonas und schau, vielleicht können wir dir helfen auf deinen Weg zu einem, sorgenfreieren, angenehmeren Leben, weil das ist auch der Weg, den ich bestreite und mir ständig Mühe gebe, wie kann ich das Leben für mich und mein Umfeld und die Menschen, die ich mag, angenehmer und entspannter machen. In diesem Sinne, beste Grüße an euch aus Panama City, euer Flo.